Geil! Keiner, der neben mir sitzt. Jetzt kann ich mich schön breit machen. Oh nein, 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 nein. Oh, der sitzt doch neben mir. Okay, was übertreibt er so? Das ist eigentlich unsere gemeinsame Lehne. Oh, jetzt hab ich mal ein bisschen Platz. Ah, Digga. Weh, du schläfst jetzt auch noch ein, Junge. Nee, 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 komm nicht in meine Nähe. Bitte, nee. Hilfe.